Mein Liebster war ja, Rauchen lässt ihre Haut altern. Altern lässt meine Haut altern. Was ist denn das für eine billige Ausflucht? Das ist wie wenn die Frauenzimmer immer fragen, macht mich diese Hose fett? Es ist nicht die Hose. Ich kann das ja verstehen als Österreicher, wir sind auch nie an etwas schuld. Ja, aber so viel Anstand haben wir da noch. Es ist nicht die Hose in die Schuhe zu schieben. Aber ja, ich meine, natürlich lässt Rauchen meine Haut altern. Ist ja klar. Aber das ist auch gut so, denn durch das Rauchen sterbe ich wahrscheinlich schon mit 50. Und ich möchte nicht, dass die Menschen dann am offenen Sarg dastehen und sagen, naja, sieh's hinüber, aber die Haut hätte es noch ein paar Jahre gemacht. Und ich möchte nicht auf累. Ja, j Cent.